Hier ist Reisemusik Daria und Bernd, unterwegs auf großer Tour. Süddeutschland, Österreich, Slowakei und Ungarn in 15 Tagen. Am 8. Tag geht es von Wien nach Bratislava, der slowakischen Hauptstadt. Die Strecke ist durch ihre Nähe zwischen beiden Hauptstädten faszinierend. Sie trennen ca. 80 Kilometer. Die geografische Lage der Slowakei im Herzen Europas ist besonders und macht das Land zu einem wichtigen Bindeglied zwischen West- und Osteuropa. Die Slowakei grenzt an 5 Länder: Tschechien, Österreich, Ungarn, die Ukraine und Polen. Auch die Kultur der Slowakei ist einzigartig, tiefslawisch geprägt, aber in einem westlichen Kontext verwurzelt. Die Slowakei hält stolz an ihren Traditionen fest und kombiniert sie lässig mit einem westlichen Lifestyle. Unsere Zeit in der Slowakei ist mit 3 Übernachtungen leider knapp bemessen. Daher nehmen wir in Bratislava an einer kompakten Stadtrundfahrt in einem charmanten Retrobus teil. Die Tour führt an vielen historischen Gebäuden und schönen Kirchen vorbei. Dem eleganten Präsidentenpalast, eine auf dem Kopf stehende Pyramide. Bis hin zur majestätischen Burg von Bratislava, die hoch über der Stadt auf einem Hügel thront. Im Mittelalter diente sie als Residenz der ungarischen Könige und beherbergt heute das Historische Museum. Von hier oben bietet sich ein beeindruckender Ausblick über die Donau und das gesamte Stadtpanorama. Die Burg, deren Ursprünge bis ins 9. Jahrhundert zurückreichen, ist wunderschön restauriert. Der Burgberg ist seit der Steinzeit besiedelt. Zu den frühesten bekannten Bewohnern zählen die Kelten, später folgen Germanen und Römer. Im Zuge der Völkerwanderung im späten 9. Jahrhundert kamen schließlich die Slawen in diese Region. Bratislavas Architektur ist ein Mix aus Gotik, Barock und Moderne. Das macht die Stadt spannend und sehenswert. Unterwegs treffen wir auf gut gelaunte Gruppen, die auf ihren Bierfahrrädern ordentlich Stimmung machen. Bratislava präsentiert sich als eine entspannte und freundliche Stadt. Eine einzigartige Note fügen die vielen sympathischen Skulpturen hinzu, die in den Straßen zu finden sind. Wie zum Beispiel der schöne Nazi, der einen realen Charakter des 20. Jahrhunderts darstellt. Der Hauptplatz von Bratislava bildet das Herz der Altstadt. Auch hier begegnen uns die Junggesellen-Abschiedsgruppen. Bratislava enthielt den slowakischen Charakter, vor allem den Humor. Schaut euch die Mischung der Architekturformen an. Es ist einfach faszinierend. Im Corcorelli-Park entdecken wir einen Brunnen mit einer außergewöhnlichen Installation, eine fliegende Rakete aus den 60er Jahren. Das Hotel Apollo ist ein 4-Sterne-Hotel, das nur wenige Gehminuten vom historischen Stadtzentrum entfernt liegt. In der 5. Etage empfängt uns ein komfortables Zimmer, das mit einem beeindruckenden Blick auf die Stadt überrascht. Das Frühstück im hoteleigenen Restaurant St. Hubert wird in eleganten Ambientes serviert und bietet eine reichhaltige Auswahl an frischen regionalen Spezialitäten. Das Slawendenkmal in Bratislava ist ein Monument zu Ehren der Soldaten der Sowjetarmee.
Es gedenkt den Gefallenen, die im Zweiten Weltkrieg bei Befreiungskampf um Bratislava gegen die Besatzungsgruppen der deutschen Wehrmacht ihr Leben ließen. Die Inschriften auf den Gedenktafeln listen 6.845 Namen gefallener Soldaten auf. Hier können die Besucher in Ruhe die Parkatmosphäre genießen und die Bedeutung dieses Denkmals in der Geschichte der Stadt und der Region reflektieren. Eine Reise durch die Slowakei ist besonders lohnend, wenn man die charmanten Kleinstädte entlang der sogenannten Weinstraße erkundet. Světě Jur liegt im Herzen des Weinbaugebiets der kleinen Karpaten, nur wenige Kilometer von Bratislava entfernt und ist bekannt für seine malerische Altstadt und gut erhaltenen Weinkellern. Nur eine kurze Fahrt entfernt erreichen wir Pezinok, eine Stadt, die ebenfalls für ihren Weinanbau berühmt ist. Weiter ging es nach Modra, eine Stadt, die nicht nur für Wein, sondern auch für ihre berühmte Modra-Keramik bekannt ist. Pišťany, eine malerische Stadt im Westen der Slowakei, ist bekannt für ihre erstklassigen Thermalquellen und ihre lange Tradition als Kurort. Bereits die Römer schätzten ihre heilenden Schwefelquellen. Sie liegt am Ufer des Flusses Fär, etwa 80 Kilometer nordöstlich von Bratislava. Besonders populär wurde sie im 19. Jahrhundert, als die ersten Luxushotels und Sanatorien eröffnet wurden. Eine Tradition, die bis heute fortgesetzt wird. Unsere Reise führt uns weiter in die Hohe Tatra, diesmal nach Poprad. Hier empfängt uns herzlich Marian und seine Familie. Das ist aus Orava, das ist... Orava, was ist Orava? Das ist so ein typisch slowakisches Dorf, also Gebiet. Er lebt zwar in Deutschland, verbringt jedoch seinen Urlaub in der Slowakei bei seiner Mutter. Und das hat wirklich nur 3 Ausgänge, ja? Und kannst du das spielen? Nein, nur so. Probier was. Die Gastfreundschaft der Familie ist überwältigend und wir erleben die slowakische Kultur hautnah, authentisch und lebendig, geprägt von Herzlichkeit, Humor und einer Fürsorglichkeit, die uns tief beeindruckt. Was für Schätze! Und das Gute daran ist, wenn was nicht funktioniert, kannst du sofort sehen. Und Frauen, wenn das gerissen ist, das war so, die Frauen haben dann die Strümpfe ausgezogen. Besonders das Gasthaus hat es mir angetan. Erinnerte mich stark an das Haus, in dem ich meine Kindheit verbracht habe. Die nostalgischen Erinnerungen lassen mich sofort heimisch fühlen. Auch der Genuss köstlicher Gerichte, die mit viel Liebe vorbereitet sind, bleibt in Erinnerung. Es sind die kleinen und persönlichen Momente, die unsere Reise so besonders machen und uns eine tiefere Verbindung zur slowakischen Kultur ermöglichen. Heute nehmen uns Marian und seine Frau Lenka mit auf eine Wanderung in die Hohe Tatra zum grünen See, auf Slowakisch Zelene Pleso. Und ja, hier gibt's auch Bären, aber zum Glück bleiben sie uns verborgen. Marian hat uns daraufhin mit einer slowakischen Weisheit überrascht. Auch wenn du die Bären nicht siehst, haben sie dich schon längst im Blick. Insgesamt legen wir 16,8 Kilometer zurück, die wir in einem entspannten Tempo
und mit Pausen in etwa 5 Stunden und 45 Minuten meistern. Der höchste Punkt unserer Wanderung liegt bei 1650 Metern. Die Strecke umfasst insgesamt 710 Höhenmeter im Auf- und Abstieg. Der Parkplatz Bela Voda an der Straße Cesta Slobodi dient uns als Ausgangspunkt. Von dort aus führt unser Weg durch das malerische Tal, entlang des Bachs Beli Potok. Die Natur um uns herum ist beeindruckend. Hohe Tannenwälder, schroffe Felsen, eine vielfältige Pflanzenwelt und das klare Wasser des Baches. Am grünen See angekommen, werden wir von einer atemberaubenden Schönheit überwältigt. Das Wasser glitzert in verschiedenen Grüntönen und spiegelt die umgebenden Berge wider, während die frische Bergluft unsere Sinne belebt. Die Umgebung ist idyllisch und die Stille des Orts wird nur durch das sanfte Plätschern des Wassers und das Zwitschern der Vögel unterbrochen. Hier machen wir eine wohlverdiente Pause und stärken uns im traditionellen Berghaus Kata Prisilena Pleso mit einem köstlichen, herzhaften Nationalgericht. Der Eintopf, dessen Hauptzutaten fermentierter Weißkohl ist, wärmt uns und gibt uns die Energie, die wir für die weitere Route brauchen. Auf dem Rückweg kommen wir am Weißen See, Bela Pleso, vorbei. Das Wasser schimmert in verschiedenen Blautönen und strahlt eine friedliche Ruhe aus. Umgeben von Höhenbergen fühlt man sich hier wie neugeboren. Die Landschaft der Slowakei ist atemberaubend. Die Natur erscheint noch ursprünglich und weitgehend unberührt. Ein wahres Paradies für Naturliebhaber. Auf dem Rückweg nach Poprad kommen wir an Wysokie Tatry vorbei. Der Ort liegt malerisch inmitten einer beeindruckenden Berglandschaft und ist ein wichtiger Anziehungspunkt für Touristen. Die Altstadt von Poprad ist ein historisches und charmantes Viertel. Hier zieht die spätgotische Kirche St. Egidius, die im 14. Jahrhundert erbaut wurde, die Blicke auf sich. Mit gut erhaltenen Gebäuden, weiten Plätzen und lebendigen Cafés wirkt die Stadt sehr einladend. Die Geschichte von Poprad ist nicht nur von Schönheit geprägt. 1968 marschierte im Rahmen der sogenannten Prager Frühling die Sowjetarmee auch in diese Stadt ein. Dies führte zu einem massiven Widerstand in der Bevölkerung und einige Menschen verloren dabei ihr Leben. Die Gedenkmauer erinnert heute an diese Ereignisse und lädt zu Reflexionen ein. Das Stick ist raus. Am nächsten Tag setzen wir unsere Reise durch die Karpaten fort und fahren zu den Ausläufen in Richtung Banska Bystrica.
Unterwegs durchqueren wir das malerische Donau-Valley, das auf etwa 1130 Meter Höhe liegt und für seine wunderschöne Umgebung bekannt ist. Banska Bystrica, eine der größten Städte der Slowakei, liegt im Herzen des Landes, umgeben von der niederen Tatra. Die Stadt wurde im 13. Jahrhundert gegründet und entwickelte sich rasch zu einem wichtigen Bergbauzentrum. Dabei spielte die Familie Fugger eine bedeutende Rolle. Im 15. und 16. Jahrhundert stieg sie zu einer der mächtigsten Familien Europas auf, eng verbunden mit dem florierenden Silberbergbau der Region. Der Reichtum dieser Epoche spiegelt sich noch heute in der beeindruckenden Architektur der Stadt wider, die zahlreiche Sehenswürdigkeiten zu bieten hat. Schloss Weinitz liegt mitten in der Slowakei und ist ein Ort voller Charme, Geschichte und einem Hauch bittersüßer Romantik. Zum ersten Mal 1013 erwähnt, hat das Schloss in den Jahrhunderten einige Besitzer gewechselt, die alle ihre Spuren durch Umbauten hinterließen. Den prunkvollsten Umbau verdankt es Jan Palffy, der dem Schloss seinen heutigen Aussehen im Stil der französischen Loire-Schlösser verleiht. Die Geschichte dahinter ist wie romantisch, so auch tragikomisch. Palffy verliebte sich unsterblich in eine französische Adlige und machte ihr einen Heiratsantrag. Die junge Dame war interessiert, aber nicht ohne Bedienung. Das Schloss sollte sie an ihre französische Heimat erinnern. Ende des 19. Jahrhunderts legte Palffy mit der Renovierungen los. Doch das Projekt zog sich ganze 21 Jahre hin. In dieser Zeit heiratete die Dame einen anderen und Palffy blieb für immer ledig. Im romantischen Schlosspark treffen wir auf die über 700 Jahre alte Linde von König Matthias. Ein besonderer Höhepunkt ist der romantische kleine See inmitten des Schlossparks. Mit seinem glasklaren Wasser und den alten Bäumen bietet er einen friedlichen Rückzugsort für Naturliebhaber. Und so endet unsere Reise durch die Vielfalt der Slowakei, ein Land, das uns mit seiner ursprünglichen Schönheit, herzlichen Menschen und bewegten Geschichte tief beeindruckt hat.